Ich muss sowieso öfter mal nach Frankfurt fahren. Ich muss mich mehr um die Firma kümmern. Aber was wird denn aus diesem Laden hier? Riedenau bedeutet mir rein gar nichts. Aber du hast deine Kindheit hier verbracht. Deine Eltern sind hier begraben. Ist das nichts? Nein, und an meine Kindheit möchte ich lieber nicht erinnert werden. Der kleinste Fehler und es wird sofort heißen, der irre Sohn vom Alp hat wieder zugeschlagen. Dann beweise ihnen, was du kannst. Oder willst du kneifen? Ich werde die Hausaufgaben kontrollieren. Und mit abends ausgehen, das ist auch vorbei. Ich werde mit Lisa und Alex nach Frankfurt gehen. Du willst nach Frankfurt? Mhm. Ja, was ist denn? Hat's euch die Sprache verschlagen? Naja, das kommt etwas überraschend. Aber das ist doch eine gute Lösung. Ach ja, für wen? Für Alex, für Lisa und auch für mich. Wenn ich in Frankfurt bin, kann ich mich doch besser um die Firma kümmern, die ich schon viel zu lange vernachlässigt habe. Aber was wird denn aus der Kneipe? Oder aus der Pension? Jo, das hast du doch bisher prima geregelt. Als ich wochenlang zur Kur war, da lief doch alles hervorragend. Und Alex braucht jetzt meine Hilfe dringender als du. Das ist zwar sehr nett von dir, aber das kann ich nicht von dir verlangen. Glaub mir, Alex, das tue ich wirklich gerne. Und irgendwie bin ich das auch deinem Vater schuldig. Ja, und Lisa ist ja fast so wie ein Enkelkind für mich. Ja, das schon. Ich bin dir für deine Hilfe auch sehr dankbar. Es ist nur, es kommt alles so plötzlich. Natürlich, das kann ich verstehen. Ich will mich ja auch nicht aufdrängen und das mit Lisa, das kannst du dir in aller Ruhe noch überlegen. Nur, wie auch immer du dich entscheidest, ich muss mich um die Firma kümmern, die mir dein Vater vererbt hat. Diese Firma ist aber bis jetzt auch ganz gut ohne dich ausgekommen, oder? Vielleicht, aber es sind dort Dinge passiert, die ich einfach weiter nicht dulden kann. Ja, und was zum Beispiel? Ich bin dahinter gekommen, wer diese angeblichen Gerüchte über deine Rückfälle verbreitet hat. Ja, und wer sollte das sein? Meine ganz spezielle Freundin. Doch nicht etwa. Clarissa? Mhm. Das gibt's doch nicht. Ja, aber welche Verbindung hat Clarissa zu Orbis? Ach, die kennt den ehemaligen Projektleiter von früher und der ist ihr wohl noch einen Gefallen schuldig. Warum hat sie das getan? Warum wohl? Aus Rache. Weil sie nicht das bekommen hat, was sie wollte. Und sowas vergisst eine Frau wie Clarissa nie. Sie hat sich damals tatsächlich eingebildet, durch mich an die Millionen meines Vaters zu kommen. Ja, und jetzt? Jetzt muss ich herauskriegen, wen sie noch alles in der Firma sitzen hat. Es wird Zeit, dass da jemand mal gründlich aufräumt. Mhm. Und wer sorgt hier für Ordnung? Ich bin davon ausgegangen, dass du die Kneipe und die Pension weiterführst. Und du hältst es noch nicht mal für nötig, mich zu fragen? Aber wir reden doch gerade darüber. Nachdem du die Entscheidung getroffen hast. Aber bitte, Fiona, nicht so. Nicht mit mir. Was? Du willst nicht? Ganz genau. Ich habe keine Lust, diesen Laden hier alleine zu führen. Ach, verdammt. Wann haben wir denn diesen Walter von der Dings da durchgenommen? Von der Vogelweide. Vor 3 Wochen ungefähr. Ich kann mich gar nicht mehr an diesen Typen erinnern. Der hat Liebeslieder geschrieben. Also Bryan Adams wäre mir lieber. Leider geht's aber in unserer Klassenarbeit um den deutschen Minnesang. Deutsche Schlager haben mich noch nie interessiert. Bei der nächsten Arbeit wirst du dich wohl dafür interessieren müssen. Von der Vogelweide war der bedeutendste Vertreter der höfischen Lyrik. Okay, und was muss ich wissen? Wann er gelebt hat zum Beispiel. Irgendwann im Mittelalter wahrscheinlich. Von 1170 bis 1230. 1170 bis 1230. Oh, das behalte ich nie. Bis zur nächsten Arbeit habe ich das längst wieder vergessen. Schreib's dir auf, dann behältst du's. Übrigens, Walter schreibt man mit TH. Ist das denn so wichtig? Naja, so wichtig nicht, aber
Es macht eben keinen guten Eindruck. Goethe schreibst du ja auch nicht mit Ö. Naja, also, was wissen wir von Walters Leben? Gar nichts. Er war österreichischer Ministerialer am Hofe Herzog Leopold V. Hatte dann Krach mit dem Hofpoeten Reinmar und verließ Wien. Er schloss sich zunächst dem Stauffer Philipp Och, an. das kriege ich nie in den Kopf. Wenn wir nächstes Jahr noch zusammen in einer Klasse sein wollen, dann musst du das drauf haben. Ich kann meinen Mann einfach nicht verstehen. Er will das Schloss seiner Eltern verkaufen, nur weil ihn sein Bruder vor Jahrzehnten mal im Schnee vergessen hat. Ja. Und jetzt? Ich will mich einfach nicht mit dem Gedanken abfinden, dass es keine andere Lösung gibt. Sie müssen sich abfinden. Sie haben die beiden noch erlebt. Ich glaube, wir können da nicht mehr viel vermitteln. Ach, Ben ist sowas von kindisch und absolut stur. Ich glaube, wir haben getan, was wir konnten. Nein, so leicht gebe ich nicht auf. Was wollen Sie denn noch tun? Ich weiß es nicht, aber so egal wie Ben tut, ist ihm Friedenau nicht. Meinen Sie? Ja, sonst wird er doch nicht so ein Theater um das Schloss machen. Ja, da könnte was dran sein. Ich werde auf jeden Fall weiterhin alles versuchen, um den Verkauf zu verhindern. Also ich kann Ihre sonderbare Liebe zu diesen Mauern immer noch nicht nachvollziehen. Aber wenn Sie einen Weg finden, wie Sie diesen Verkauf verhindern können, helfe ich Ihnen gerne. Gut zu wissen. Jetzt beruhig dich doch erstmal. Ich will mich überhaupt nicht beruhigen. Dann setz dich wenigstens, hm? Ich will mich auch nicht setzen. Versuch doch einfach mal Fiona zu verstehen. Das kann ich nicht. Tut mir leid. Gut. Dann sieh's von der positiven Seite. Fiona macht dich bestimmt zur Geschäftsführerin. Dann kannst du ihr So ein schreiben. Posten ist mir doch scheißegal. Fiona ist mir wichtig. Sie ist wie eine Mutter für mich. Und jetzt geht sie. Ihr ist anscheinend total egal, was aus mir wird. Und ich habe keine Lust mehr, in der Kneipe zu stehen und Leute zu bedienen. Ja! Soll ich später wiederkommen? Willst du in der Zwischenzeit vielleicht noch ein paar Leute nach Frankfurt abwerben? Glaub mir, Sophie. Ich war genauso überrascht wie du. So eine Überraschung würde mir auch gefallen. Einen tollen Job und ein Kindermädchen gleich dazu. Noch habe ich ja nicht zugesagt. Ich weiß auch gar nicht, ob es so richtig ist, dass sich Fiona so sehr in unser Leben hängt. Alex, tut mir leid, es war nicht so gemeint. Ich bin ein bisschen traurig. Ich will nicht, dass sie geht. Aber das kannst du doch nicht machen. Du kannst mich doch jederzeit besuchen. Das haben meine Eltern auch immer gesagt. Und dann sind sie monatelang nach Hongkong, Sydney oder sonst irgendwo hingegangen. Gina, du bist doch kein kleines Kind mehr. Aber du hast mich doch nach Düsseldorf geholt. Du kannst mich doch jetzt nicht einfach im Stich lassen. Gina. Ich bin doch nur wegen ihr nach Düsseldorf gegangen. Aber ich glaube, du hast jetzt auch andere Freunde, die für dich da sind. Ja, schon. Aber du wirst mir fehlen. Rate mal, was ich in Geschichte habe. Eine 3? Treffer. Das Staatsprinzip als Haus. Meine erste 3 in Geschichte. Geil, was? Na, dann hat sich die Idee mit der Puppenstube ja voll bezahlt gemacht. Ja, das war echt ein super Einfall von dir. Guck mal, die muss ihrem Liebling sofort wieder erzählen, was sie in Geschichte hat. Dick und doof, wieder traut vereint. Lieber dick und doof als dünn und dämlich. Die beiden Schnepfen haben ihre Arbeit voll in den Sand gesetzt. Die haben wahrscheinlich das Thema verfehlt. Bei Staatsprinzip als Haus haben die bestimmt den Kanzlerbungalow beschrieben. Und wenn du noch mal auf Ben zugehst und mit ihm über den Verkauf von Friedenau redest. Aber es hat doch keinen Sinn. Nächstens wirft er mir vor, dass ich ihm als Kind mal die Murmeln geklaut habe. Es ist ja nicht so, dass ich nicht will. Aber ich bin es einfach leid, mich für einen Fehler schuldig zu fühlen, den ich als Teenager mal gemacht habe. Aber das verlangt doch gar keiner von dir. Doch, Ben verlangt es. Und was habe ich alles getan, um den Fehler wieder gut zu machen? Ich habe ihm geholfen, ich habe ihn in Schutz genommen. Ich habe seine Eskapaden gedeckt. Aber irgendwann muss er dir doch verziehen haben. Nein, es war doch ganz praktisch, einen Bruder zu haben, der Schuldkomplexe hat. Du glaubst also wirklich, er hat die Sache ausgenutzt? Und er hat zumindest ein sehr angenehmes Leben geführt dadurch. Wenn du ihn so oft gedeckt hast, dann müsste er dir doch dankbar sein. Ich will doch keine Dankbarkeit. Ich will, dass er endlich zur Vernunft kommt. Man muss den Grund für sein Verhalten Der herausfinden. Grund ist doch klar. Ich habe ihn im Schnee sitzen lassen. Nein, nein, Barbara. Ein Paranoider braucht keinen Grund für sein Handeln. Du glaubst also wirklich, dass er nicht ganz normal ist? Warum stellt er sich denn sonst so ein? Weil er auf ein Zeichen von dir wartet. Auf ein Zeichen? Er kann von mir Telefonnummern haben.
Telefonnummern sämtliche Psychiater in dieser Stadt. Entschuldige mich, Barbara. Ich muss in den Wald kleine Kinder aussetzen. Willst du noch ein bisschen Eis zum Nachtisch? Oder wirkt sich dein Erlebnis im Schnee nun auch noch auf deinen Speiseplan aus? Spar dir deine dummen Sprüche. Ach Ben, ich kann ja verstehen, dass du nach so einem Erlebnis sauer auf deinen Bruder bist, aber ich finde, langsam übertreibst du es echt. Ich übertreibe nicht. Ich hätte damals umkommen können. Das hätten Hänsel und Gretel auch. Ich erzähle aber keine Märchen. Christoph hat es mit voller Absicht getan. Dein Bruder hat einen Fehler gemacht. Okay. Aber er wollte dich bestimmt nicht umbringen. Er hatte einfach keine Lust, Kindermädchen zu spielen. Mann, ist das so schwer zu begreifen. Was willst du schon von den Absichten meines Bruders wissen? Ich war ihm lästig und er wollte mich loswerden. Meinst du nicht im Ernst? Um Friedenau zu bekommen, hätte er alles getan. Er ist dein Bruder. Er liebt dich. Christoph? Niemals. Woher willst du denn das wissen? Sowas merkt man doch. Vielleicht konnte er es dir nur nicht so zeigen. Ich meine, es war sicher nicht leicht für ihn nach dem Vorfall im Wald. Nachdem es ihm nicht geglückt ist, mich auszuschalten, hat er sich nur noch eingeschleimt. Bei deinen Eltern? Auch bei mir. Es war einfach widerlich. Alles nur Fassade, pure Berechnung. Ihn interessierte doch nur Geld, Titel und Besitz. Und Vater ist noch drauf reingefallen. Es kann doch sein, dass es ihm wirklich leid tat. Christoph? Ja. Mir konnte er nichts vormachen. Es tat ihm nicht leid. Bis heute nicht. Das Testament, die Briefe aus Indien, dass er mein Drogenversteck hat hochgehen lassen, das passt doch alles zusammen. Und jetzt bekommt er die Quittung dafür. So ein Tag, so wunderschön wie heute. Oh Mann, ich kann es immer noch nicht fassen. Erst die 3 in Geschichte und dann auch noch die 2 in Bio. Heute ist echt mein Glückstag. Das ist kein Glück, das ist Können. 2 gute Noten an einem Tag. Das halte ich einfach nicht aus. Und beide habe ich dir zu verdanken. Und dabei wolltest du am Anfang lieber von der Schule gehen, als mit mir zusammenzuarbeiten. Ja, ich war ganz schön gemein zu dir. Du warst grauenvoll. Und ziemlich bescheuert. Naja, aber dann hast du ja doch noch rechtzeitig erkannt, dass ich nicht ganz so übel bin. Du bist der beste Typ in der ganzen Klasse. Ich weiß echt nicht, was ich ohne dich gemacht hätte. Ich hätte es bestimmt jemand anders gefunden. Aber keiner hätte mir so gut den Nutzen von Düngern oder unser Staatssystem erklären können. Ich hoffe, dass du die Blütezeit der höfischen Lyrik genauso drauf hast. Kein Problem. Ich habe alles über Walter von der Vogelweide Intus. Ich könnte schon selbst als Minnesängerin auftreten. Fiona will nach Frankfurt. Ich kann mir das noch immer nicht vorstellen. Ich mir auch nicht. Aber es wäre doch ganz praktisch für dich. Ja. Sie wird Lisa und mich Tag und Nacht bemuttern. Du meinst, sie schmiert euch die Butterbrote, bringt dich ins Büro, Lisa in den Kindergarten, schmeißt den ganzen Haushalt und mischt sich in jedes seiner Probleme rein. Ja, das könnte schon passieren. Das glaube ich nicht. Fiona wird nämlich mit der Firma alle Hände voll zu tun haben. Ja, schon. Und wenn sie sich dann um Lisa kümmert, ist es doch in Ordnung. Ja. Na also, sie wird ja wohl nicht bei euch wohnen. Nein, das nicht, aber ich bin's halt nicht gewohnt, dass sich jemand in mein Leben mischt. Was ist dein Problem? Weißt du, wenn ich ein Kindermädchen engagiere, das mir hinterher nicht passt, das kann ich feuern. Aber wenn es mit Fiona nicht klappt, dann kannst du doch auch mit ihr darüber reden. Ja, schon. Und? Warum überlegst du dann so lange? Tue ich ja gar nicht. Du wärst echt bescheuert, wenn du so ein Angebot nicht annehmen würdest. Ja, wahrscheinlich. Dann sag doch einfach ja. Okay. Genau das werde ich tun. Bitte, dann geh doch nach Frankfurt. Aber wenn du denkst, dass ich das hier alleine mache, dann hast du dich getäuscht. Sophie, bitte, ich werde in Frankfurt gebraucht. Du wirst hier gebraucht. Ich brauch dich, Gina braucht dich. Und du hast uns beide hierher geholt. Aber jetzt begreif doch, Sophie, als ich das Orbeserbe angenommen habe, da bin ich auch Verpflichtungen eingegangen. Gegenüber Alex und Lisa. Tja, du gehst leider ständig irgendwelche Verpflichtungen ein, ohne überhaupt darüber nachzudenken, ob du denen auch nachkommen kannst. Aber du hast doch inzwischen so viel Erfahrung mit der Kneipe. Das dürfte doch kein Problem mehr für dich sein. Nein, es ist kein Problem für mich, deine Kneipe hier alleine weiterzuführen. Alleine musst du gar nichts machen. Gina wird dir dabei helfen. Und selbst wenn ich in Frankfurt bin, heißt das doch noch lange nicht, dass ich nicht mehr für dich da bin. Aber darum geht es doch auch eigentlich nicht. Es ist nur so, ich bin doch hier, ich arbeite hier, weil du hier bist. Wenn du weg bist, dann hält mich hier auch nichts mehr. Ich dachte, du hängst an diesem Lokal. Ach,
Ich arbeite in der Kneipe, weil das dein Lokal ist. Aber im Grunde habe ich keinen Bock mehr. Gut, das muss ich akzeptieren. Aber überstürz nichts. Überleg es dir noch mal in aller Ruhe. Ich habe es mir überlegt. Ich mache es nicht allein. Ist das dein letztes Wort? Ja. Wenn du gehst, bin ich auch weg. Ich will euch nicht stören. Du störst nie. Ich wollte nur mal hören, was der Verkauf von Friedenau so macht. Noch wohnen wir hier. Ja, fragt sich nur noch, wie lange. Kannst du dich mit Christoph nicht mehr einigen? Hast du das geschafft? Nein, aber Christoph ist nicht ganz einfach. Hat er dich auch mal im Schnee vergessen? Dann hätte ich ihn schon früher auf Eis gelegt. Meine Kindheitserinnerungen scheinen euch ja prächtig zu amüsieren. Nein, aber es geht mir nicht in den Kopf, warum du deswegen gleich das ganze Schloss verkaufen willst. Weil nur so Christoph bewusst wird, was er mir angetan hat. Christoph war nie sehr nett zu dir. Auf Christophs Zuneigung kann ich verzichten, aber dass er unseren Vater so gegen mich beeinflusst hat, das werde ich ihm nicht vergessen. Ich weiß gar nicht, warum du dich so aufregst. Du bekommst doch deinen Anteil am Erbe. Tja, mit 20 Jahren Verzögerung. Besser spät als nie. Du hast gut reden. Du hast ja deinen Anteil sofort ausgezahlt bekommen. Du hast vom alten Anstetten geerbt? Ja, er hat mir eine Kleinigkeit zugedacht. Er hatte wohl Angst, dass ich bei Christoph zu kurz kommen würde finanziell. Das ist aber sehr großzügig gewesen. Ich hatte eben ein gutes Verhältnis zu meinem Schwiegervater. Die Voraussetzung für die Entstehung des Minnesangs ist das neue Lebensgefühl der adligen Gesellschaft, die jedem Individuum das Recht auf Liebe zugesteht. Recht auf Liebe finde ich okay. Wann sind die Typen denn darauf gekommen? Im 12. Jahrhundert. Du scheinst dich ja wirklich auszukennen. Worin? Deine Tochter ist Expertin in der höfischen Liebesdichtung des Mittelalters. Oh, seit wann interessierst du dich für Minnesang? Seit Kate beschlossen hat, Klassenbeste zu werden. Oh je, sie kann froh sein, wenn sie überhaupt versetzt wird. Ach, nur keine Panik. Ich habe heute eine 3 in Geschichte und eine 2 in Bio bekommen. Ui, wer hätte das gedacht? Ich. Ja, und deine 5 in Mathe? Ja, die kriege ich zwar nicht mehr weg, aber wenn ich morgen eine einigermaßen gute Deutscharbeit hinlege, dann ist meine Versetzung beschlossene Sache. Na dann, viel Glück. Danke, nett von dir. Aber auf Glück will ich mich lieber nicht verlassen. Entschuldigt mich bitte, aber ich gehe kurz mal runter in den Park. Ich habe Kopfschmerzen. Soll ich dir eine Tablette holen? Nein, danke, nicht nötig. Ein bisschen frische Luft und dann geht's mir bestimmt schon besser. Sag mal, wie war das eigentlich damals mit Ben, Christoph und dem alten Anstetten? Du, ich habe mich immer aus den Streitereien rausgehalten. Aber du musst doch irgendwas mitbekommen haben. Ich hatte 2 Kleinkinder am Hals, ich hatte wirklich keine Zeit dafür. Und Christoph hat nie mit dir darüber gesprochen? Gott sei Dank hat er mich damit verschont. Am Anfang unserer Beziehung war er wirklich noch sehr rücksichtsvoll. Warum hat denn der Alte dir eigentlich was vermacht? Ach, was weiß ich, er mochte mich eben. Ben hat wirklich recht. Hier drin bekommt man tatsächlich Kopfschmerzen. Du entschuldigst mich? Den Scheiß. Kathi, würdest du deine ungeteilte Aufmerksamkeit bitte weiter von der Vogelweide widmen? Seid ihr verrückt geworden? Noch ein Wort und die Arbeit ist für dich gelaufen. Und das Schuljahr damit auch.
In Frankfurt gibt's um die Zeit bestimmt Rippsche mit Kraut und Äppelwollen. Hm? Witzig. Geh doch gleich auch noch mit. Ach komm, Sophie, jetzt sei doch nicht so. Hallo zusammen. Hallo. Ja, da komme ich ja genau richtig. Darf ich? Ja, ich bin auch nur vorbeigekommen, um zu sagen, also ich habe lange darüber nachgedacht und jetzt habe ich mich entschieden. Ja und? Lisa freut sich, wenn du auch weiterhin auf sie aufpassen würdest. Das freut mich, dass du dich so entschieden hast. Ja, wer kann zu seinem Angebot schon Nein sagen? Also für mich kann es eigentlich keine bessere Lösung geben. Das kann ich mir denken. Versteh doch, ich hätte kein gutes Gefühl, Lisa von einer Fremden betreuen zu lassen. Ist schon okay. Hey, Kopf hoch, ich bin doch auch noch da. Hm? Ja, sehr schön. Dann kannst du auch gleich diesen ganzen verdammten Laden hier übernehmen. Ich bleib nämlich auf keinen Fall hier. Meinen Sie nicht, dass das langsam auffällt? Ja, aber ich muss Sie dringend sprechen. Also dann, schießen Sie los. Clarissa war gestern bei uns. Ach ja? Und dabei ist herausgekommen, dass auch sie damals im Testament vom alten Anstetten bedacht wurde. Mhm. Christoph hat mal sowas erwähnt. Was wollen Sie damit sagen? Nee, sie war damals dabei. Das heißt, sie muss die ganzen Auseinandersetzungen zwischen Ben und Christoph mitbekommen haben. Das ist anzunehmen, ja. Ja, aber aus ihr ist kein Wort rauszukriegen. Was sollte sie auch dazu sagen? Ich habe irgendwie den Eindruck, dass sie was verheimlicht. Irgendetwas, was uns vielleicht weiterhelfen könnte. Außerdem ist es doch sehr merkwürdig, dass der alte Anstetten hier was vermacht haben soll. Ja, wenn ich so darüber nachdenke, normal ist das nicht. Es hätte wirklich gereicht, wenn sie über Christoph in den Genuss der Erbschaft gekommen wäre. Können Sie nicht versuchen, was aus Clarissa rauszubekommen? Das ist zwecklos. Mir würde sie gar nichts sagen. Auf keinen Fall die Wahrheit. Ja, war auch nur so eine Idee. Die man unbedingt weiterverfolgen sollte. Sie wollen also doch mit ihr reden? Nein. Mit wem dann? Es müsste mit dem Teufel zugehen, wenn wir nicht jemanden finden könnten, der damals dabei war. Nur wer? Lassen Sie mich nur machen. Und Ende. Bitte nicht mehr weiterschreiben. Das gilt auch für dich, Kathi. Die Zeit ist um. Ich weiß auch nicht. Ich war auch wirklich vorbereitet, aber ich habe alles vergessen. Kann ja sein. Aber so leid es mir tut, ich kann nur das benoten, was da steht. Und das sieht mir sehr nach einer 6 aus. Du weißt, was das bedeutet.